Servus und Haberdere miteinander. Ich bin der Gustl. Ich bin der Hirs und heute zeigen wir euch eine schöne Radlrunde. Und los geht's dazu natürlich in Neidach. Und zwar fahren wir jetzt nördlich von Neidach-Assee am oberen Ortsschüttel haben wir losgefahren. Im Hintergrund, das ist unser schönes Neidach. Und jetzt geht's unten auf Göpitzricht, dann weiter Richtung Hannesgrey, Kolberg. So, neben uns ist jetzt der Golfclub, die obere Seite davon. Und später werden wir auch noch mitten durchfahren. Ja, jetzt sind wir gerade bei der ersten Steigung. Am Weg von Neidach auf Kolberg, Kohlschlimmel, das schaffen wir auf jeden Fall. So, jetzt der erste Abschnitt mit Schotter, aber dafür gibt es einen wunderbaren Blick auf den rauen Kulm. So, Kolberg haben wir geschafft. Jetzt gibt es eine kurze Pause. Trinken wir ein bisschen Wasser. Wir sind jetzt da direkt an der evangelischen Kirche. Und gleich geht es da unten Richtung Röthenbach. So, nochmal am Wegrand kurz angehalten. Hier sie trinkt ja nochmal was. Und wir genießen jetzt nochmal kurz den Ausblick über den Weiher. Ich zeichne euch auch gerne mal. Zwischen Röthenbach und Dürnost, kurz vor Dürnost, da geht jetzt rechts der Radweg weg. Ich mache einfach mal ein Foto, wie der Wegweiser ausschaut. So, das war jetzt ein schönes Stückerl durch den Wald. Super schön kühl und angenehm. War auch gut beschildert, oder Hirs? Ja, finde ich super. Kennt man sich gleich aus. Und jetzt sind wir kurz vor Steinfels. Und wenn es aus dem Wald rauskommt und schaut es Kirzergrad, seht ihr auch den Parkstein. Ja, und hinter mir seht ihr einen neuen Weiher. Wer für einen Triathlon trainiert, gehen wir jetzt einmal über die Straße rennen. Also es geht jetzt so weiter Richtung Mantel auf einen richtig schönen Radlweg. Und die meisten Höhenmeter haben wir gemacht. Das heißt, wir können jetzt auch ein bisschen schneller fahren. Wer Zeit hat, kann auch mal rechts stehen bleiben. Mit ein bisschen Glück sieht man in einem Wildgehege Wildschweine. Und wenn nicht, macht es bei mir. Druckt einfach mal drauf. Vom Lobachwinkel geht es direkt an Weiherhammer vorbei und entlang der Bahntrasse Nürnberg-Weiden fahren wir jetzt weiter nach Etzenricht. So, und wenn der geteerte Weg aufhört, Freunde, geht es einmal quer übers Wehr in Sperlhammer. Man kann schieben, man kann auch tragen. Sperlhammer haben wir hinter uns, jetzt geht es auf Wölnau, dann Richtung Golfclub, Schwanhof. Jetzt sind wir am berüchtigten Schwanhof angekommen, an dem der legendäre Golfclub Climb sich nach oben schlängelt. Bei mir schaut es noch gut aus, weißt du, was beim Hirs ist? Wo machen die Füße? Das Geld eigentlich. Also, dann zeigen wir nochmal durch. Letzter Anstieg. Also, irgendwas stimmt mit unserem Hirs nicht. Ich weiß nicht, ob ihr es noch seht.
Er ist ziemlich zurückgefallen, den Anstieg gemeistert. Der Hirsi ein bisschen eingebrochen. Ich genieße jetzt einfach den Ausblick auf den Neidafall und warte auf ihn. Ich finde, einmal habe ich ihn zeigen wollen, wo der Battle im Most holt, oder? Sagt es sicherlich auch so. Hirsi! Woo! Alle, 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 alle! Geht der Hirsi! Auf zum Hans. So, also der Hirsi hat es jetzt auch geschafft und er hat schon richtig bemerkt, der Hans hat heute den Biergarten wieder offen und ich glaube, da gönnen wir uns jetzt ein kühles Seidel, dann lassen wir die Tour noch Revue passieren.